Und damit schauen wir nach Kiew zu unserem Korrespondenten Christoph Wanner. Christoph, das ist ja eine interessante Entwicklung. Also 2 chinesische Soldaten sind offenbar an der Front gefangen genommen worden. Zelensky hat ja auch selbst diese Bilder gepostet. Wie würdest du die Lage einschätzen? China hat sich ja bisher mal als neutraler Beobachter des Krieges dargestellt. Jetzt also chinesische Soldaten. Wie muss man das einordnen? Also ich kann dir nicht sagen, ob es sich dabei um chinesische Söldner handelt oder um Männer, die tatsächlich abgeordnet wurden von Peking, um Erfahrung zu sammeln in der russischen Truppe, Kriegserfahrung. Das kann natürlich auch sein. Nur ich kann dir darauf keine eindeutige Antwort geben. Was wir mitbekommen hier in Kiew ist, dass da wohl 2 Chinesen gefangen genommen wurden im Donbass von den Ukrainern, und diese beiden Männer sollen auf russischer Seite gekämpft haben. Und da kam doch sehr viel Kritik vom ukrainischen Präsidenten an die Adresse Pekings, und er hat die Regierung in Peking aufgefordert, das doch mal zu erklären, was das soll. Jetzt, so Zelensky, kämpfen nicht nur Nordkoreaner, Iraner an russischer Seite, sondern eben auch die Chinesen. Und diese laute Kritik vom ukrainischen Präsidenten ist doch etwas Neues, weil Volodymyr Zelensky in der Vergangenheit gegenüber China immer äußerst moderat aufgetreten ist. Jetzt also durchaus robuste Töne. Und das Ganze ist in meinen Augen hochriskant, was er da macht, der ukrainische Präsident. Denn man darf nicht vergessen, dass die Abhängigkeit gegenüber China ähnlich groß ist wie die Abhängigkeit gegenüber den USA. Also immer die ukrainische Abhängigkeit. Denn es geht um Drohnen. Die Ukrainer entwickeln immer neue Modelle, sind da sehr erfinderisch, sind da auch wirklich sehr ausgereift. Das muss man ganz klar anerkennen. Aber die Teile, aus denen die Drohnen bestehen, die kommen eben zu einem großen Teil aus China. Und wenn jetzt die Chinesen sich entscheiden sollten, nach so harscher Kritik auf die Bremse zu steigen, diesbezüglich, dann wäre das für die Ukraine eine Katastrophe. Denn dieser Krieg ist ein Drohnenkrieg, und ohne die chinesischen Bauteile geht überhaupt nichts. Auch die Russen brauchen für ihre Drohnen die chinesischen Bauteile, nur da ist natürlich ein ganz anderes bilaterales Verhältnis zwischen Xi Jinping und Wladimir Putin. Putin übt nie Kritik öffentlich und laut an der chinesischen Führung. Also von daher kann man diese Situation nicht vergleichen. Es ist ja auch so, dass jetzt diese Drohnenbauteile nicht von der Regierung in Peking geliefert werden. Die kommen von Privatfirmen. Aber wenn die Regierung das nicht mehr will, dann wird das einfach unterbunden, ohne da groß zu fackeln. Das ist meine Einschätzung. Also eine sehr riskante Strategie des ukrainischen Präsidenten. Dann kann man sich natürlich die Frage stellen, was soll das? Warum macht er das überhaupt? Und ich selbst habe darauf keine Antwort. Ich habe mich bei Kollegen umgehört hier in der Ukraine, und sie sagen, es kann natürlich sein, dass Zelensky versucht, Keile zu treiben. Dass er versucht, den USA zu zeigen, wie stark die Verflechtung zwischen Moskau und Peking mittlerweile ist. Jetzt kämpfen sogar schon die Chinesen für Russland nach dem Motto. Und dass es sich überhaupt nicht lohnt, jetzt diesen Block Russland, China zu sprengen. Das ist es ja, was man immer wieder sagt, dass Trump versucht, die Russen aus der Umarmung der Chinesen zu lösen, um dann mit den Russen und den Chinesen separat zu verhandeln, separat Geschäfte zu machen. Und jetzt könnte natürlich Zelensky versuchen, Trump zu zeigen, das macht überhaupt keinen Sinn, vergiss das, diese Verflechtungen sind viel zu stark, kümmere dich lieber stärker um uns, gib uns mehr Geld, Waffen, Informationen, Geheimdienstinformationen. Das Ganze lohnt sich, das Ganze rentiert sich für dich wesentlich mehr, als auf die Russen und die Chinesen zu hoffen. Das kann so sein, muss nicht so sein, ist auch nur eine Meinung von Kollegen. Was Zelensky mit der Kritik bezwecken will, kann im Endeffekt niemand sagen, außer ihm selbst. Aber die Strategie ist hochriskant. Ohne die chinesischen Bauteile werden die Drohnen hier nicht gebaut werden können. Und das wäre, ich sage es nochmal, für die Ukraine ein Desaster. Christoph, danke für diese Erklärungen nach Kiew.